Was ein Scheißwetter. Erst dachte ich, ich schaffe es ohne, dass ich nicht nass werde, wieder nach Hause zu kommen. Und was ist? Ich sitze mitten drin. Schöne Scheiße. Schade, dass ihr das nicht sehen könnt. Oder? Nee. Aber alles nass. Hier ist die Bank. Seht ihr das? Brusten habe ich auch schon. Oh, mein Gullideckel. Ja. Meine Haare. Komplett nass. Seht ihr? Ja. Und hier. Mein schöner Weg. Den ich gerade gelaufen bin. Um nicht noch nasser zu werden. Hier meine Bäume. Die alle komplett nass sind. Der Boden. Meine Schuhe. Ja. Der Boden. Komplett nass. Die Mölltonne. Da sind Regentropfen. Kurz. Vielleicht hört ihr es auf Flatschen. Gar nicht fein. Gar nicht fein. Und ja. Ich rauche mir jetzt eine. Und zwar eine richtig wupa dupa. Seht ihr es? Palme. Mein Handy tropft. Iiiiih. Baa. Aaaaaaah.